Um den nervigen Profil-Button in Google Chrome zu entfernen, geben wir in der Adresszeile chrome.//flex ein und drängen dann STRG-F und suchen nach Profil. Im Deutschen heißt das dann neues Profilmanager-System und das stellen wir hier gerade auf disabled. Danach schließen wir Chrome und öffnen Chrome erneut. Und wir sehen nun, dass das Symbol fehlt und wir ganz normal mit Chrome weiterarbeiten können.